Hallo zusammen. Hi. Ich bin Luisa, ich bin seit 3 Monaten oder irgendwie sowas im Auslandssemester in Bali mit meiner Familie und das ist? Nani und ich wohne jetzt seit knapp 1,5 Jahren hier auf Bali mit meiner Familie. Und Nani ist Ärztin Genau. Und wir hatten hier in dem Video hier schon mal angekündigt, dass ihr uns bzw. ihr eure Fragen zum Thema Gesundheit und Medizin und so weiter hier auf Bali stellen könnt und das ist unsere Antwort. Okay, dann geht's mal los. Hey Luisa, wäre cool, wenn ihr ein bisschen über die Impfung quatschen könntet, die man auf jeden Fall machen sollte und auf welche man verzichten könnte. Und wie sieht es beispielsweise mit Medikamenten auch preislich auf Bali aus? Okay, das sind jetzt mehrere Fragen. Also fangen wir mal mit Impfung an. Welche sind so die wichtigsten? Was sollte man auf jeden Fall haben, bevor man nach Bali fliegt? Eben kurz vorab, die meisten Impfen werden nicht von der Auslandskrankenkasse bezahlt. Das heißt, dann müsst Genau. ihr dann quasi bei euch halt in Deutschland gucken, bei der jeweiligen Versicherung, wo ihr seid, welche Impfen die quasi halt decken, bezahlen und so weiter und so fort. Genau, da gibt es auch irgendwie krasse Unterschiede. Manche Krankenkassen zahlen gar nichts, manche zahlen unter bestimmten Bedingungen. Also im Zusammenhang mit einem Auslandssemester zahlen sie es, im Zusammenhang mit Urlaub nicht. Dann kommt es auch darauf an, manche haben eine Deckelung nach oben. Also bei der AOK habe ich gehört, die machen bis zu 250 € im Genau, Jahr. und dann muss man selbst danach. Und man muss aber selbst 20% davon auf jeden Fall immer noch selbst. Genau. Und wir sind bei der TK, die übernehmen 90% von allem. Vollkommen egal warum und wieso, die machen es einfach. Also vielleicht solltest du noch drüber nachdenken, ob sich jetzt noch schnell ein Krankenkassenwechsel lohnt, weil so Versicherung, also was ich von den anderen gehört habe, da sind Rechnungen bis zu 1.000 € zusammengekommen, nur für Impfung, wenn du dich komplett für alles durchimpfen lässt. Impfen sind teuer einfach und da auch echt einfach beachten, nicht eine Woche vorher, bevor ihr losfahrt nach Bali, Keine gute Idee. zum Arzt zu gehen, weil das Impfen braucht einfach Zeit. Das heißt, ihr könnt nicht in einem Tag euch irgendwie 10 Impfen geben lassen. Das geht nicht. Also ihr müsst wirklich dann vielleicht das 2-3 Monate vorher mit eurem Hausarzt mal besprechen. Der Hausarzt, wenn der Wissen hat, ist natürlich perfekt. Ansonsten wird euer Hausarzt euch dann wahrscheinlich auch irgendwie das Robert-Koch-Institut oder so überweisen. Teilweise müssen die Impfen auch bestellt werden. Und das Wichtigste ist eigentlich, was die meisten vergessen, sind die Grundimpfen, die man jetzt aus Deutschland hat quasi. Sowas wie Tetanus, Poli, also Kinderlähmung, Keuchhusten und so weiter. Die hat man zwar alle als Kind mal bekommen, aber man sollte die dann wirklich alle 10 Jahre, sag mal so bei Pi mal Daumen, mal wieder auffrischen. Und die meisten denken natürlich sofort an krasse Impfungen, aber oft vergessen die einfach diese Standardimpfungen, die es in Deutschland quasi auch gibt. Die sollte man auf jeden Fall quasi erstmal wieder aufboosten oder eine Auffrischung machen. Und dann gibt es natürlich noch zig andere Sachen, die man halt impfen lassen kann. Dazu kann man am besten beim Auswärtigen Amt auf der Webseite gucken, beziehungsweise beim Robert-Koch-Institut. Und das wäre dann sowas wie Hepatitis A und B, was ich hier auf Bali definitiv empfehlen kann. Wenn man jetzt Hepatitis B nicht unbedingt haben will, dann auf jeden Fall A, weil das halt über verunreinigtes Essen und so weiter übertragen werden kann. Da gibt es natürlich die Frage zu Typhus. Also Typhus ist gegen Durchfall, was auch relativ eigentlich gut ist, wobei die Impfe jetzt nur 50 bis 80% schützt. Das heißt, selbst wenn man die Impfe hat, kann man dennoch quasi Typhus bekommen, aber er schützt halt bis zu 80%. Frage, was ist Ihre Meinung zur Tollwutimpfung? Hab bisher Unterschiedliches gehört. Also kann man machen, muss man aber nicht unbedingt. Ja, ich weiß nicht, ob es wichtig ist oder nicht. Das Ding ist ganz einfach, Tollwut wird von Tierenbissen übertragen, also vom Hund oder vom Affen. In Bali ist es zu 99% vom Hund. Ich zum Beispiel persönlich und meine Kiddies haben keine Tollwutimpfe, weil das ist die einzige Impfe, die man auch nachträglich noch impfen kann, nachdem man gebissen wurde. Das heißt, wenn dich jetzt zum Beispiel ein Hund beißt, kannst du danach immer noch ins Krankenhaus gehen und dich impfen lassen. Das heißt, wenn man einfach ein bisschen vorsichtig ist und jetzt irgendwie nicht jeden streunenden Hund die streichelt, dann braucht man die Impfe auch nicht so wirklich. War schon mal ein Student bei dir wegen einem Tierbiss? Ja, oft. Also meistens ist es allerdings ein Affenbiss. Aha, ja, Monkey Forest wahrscheinlich, ja? Genau, die waren im Monkey Forest in U-Boot und wurden dort gebissen. Und da ist eigentlich das Wichtigste, dass man die Wunde hat, wo man gebissen wurde, 10 bis 15 Minuten unter laufendem Wasser hält und die einfach die Wunde halt sauber macht. Muss man dann auf jeden Fall ins Krankenhaus? Generell würde ich sagen ja, aber ich meine, wenn jetzt zum Beispiel kein Blut da ist, das heißt, wenn es nur wirklich gezwickt hat, dann muss man nicht ins Krankenhaus. Und das heißt nicht, dass jeder Biss irgendwo eine Impfe bekommt. Ich persönlich würde dann Tollwut quasi wegfallen lassen und mich dann lieber gegen Hepatitis B impfen lassen, gegen Typhus und sogar auch Japanese Encephalitis. Ach, die auch? Ja. Da hatte mir jemand gesagt, um das zu kriegen, müsstest du nachts im Reisfeld dich mit einem Schwein im Schlamm suhlen.
Theoretisch ja. Also das wird quasi von Schwein. Also ich hab's nicht. Ich hab's auch nicht. Das ist klasse. Aber das Ding ist einfach quasi, wenn man jetzt hier als Student ist und dann so ganz kurz quasi, man geht hauptsächlich auf solchen Touri-Ecken, ist das vollkommen okay. Macht man jetzt aber quasi mehr Ausflüge quasi in das Landesinnere quasi zu den ganzen Sachen, sollte man das eventuell machen. Die Info kostet hier in Indonesien, glaube ich, nur 4.000 Rupiah. Das sind 30 Euro Cent, wenn überhaupt. Also kostet hier nichts. Ich weiß jetzt nicht genau, wie teuer die in Deutschland ist. Oder man muss ganz einfach sagen, hey, brauche ich nicht und ich nehme echt einfach Mückenspray und Lotion und so ein Zeugs alles, dann ist man auch geschützt. Wir hatten nämlich auch die Frage, welche Auslandskrankenversicherung du empfehlen kannst. Du als Ärztin hast hier eigentlich mit den deutschen Auslandskrankenversicherungen direkt nicht so viel zu tun, oder? Nicht wirklich, weil meistens ist es sowieso so, dass man halt in die Vorkasse gehen muss und dann nachher quasi dann die ganze Rechnung bei der deutschen Krankenkasse einreicht. Wenn es natürlich jetzt irgendwie ein krasser Unfall ist, wie ein Rollerunfall zum Beispiel, dann ist es meistens so, dass die vom Krankenhaus die deutsche Krankenkasse anrufen. Da vielleicht einfach mal klären quasi, ob die Krankenkasse in Deutschland ein 24-Stunden-Center hat, also für ein Stunden-Service-Center, weil ich meine, wenn das nachts um 2 ist, ist das in Deutschland natürlich auch abends. Wenn man dann da erstmal warten muss, bis jemand in Deutschland dann quasi dann da ist und die ganzen Sachen macht, das kann natürlich dauern. Okay, also wir haben einen Blogartikel dazu geschrieben. Ich verlinke euch den jetzt einfach mal, keine Ahnung, hier. Und da gibt es so eine Tabelle auch, die man sich runterladen kann mit den verschiedenen Versicherungen, mit deren Leistungen und mit deren Preisen. Wir sind, wie ich glaube, fast die meisten anderen auch bei der Hanse Merkur. Viele gibt es auch vom ADAC. Beim ADAC gibt es auch was. ADAC hat aber eine Selbstbeteiligung drin und das ist dann wieder so eine Sache, weil man hat oft Kleinigkeiten Ganz hier. genau, ja. Also es ist seltener, dass du wirklich hier fast tot bist und ins Krankenhaus zur OP musst, aber du hast mit ziemlicher Sicherheit irgendwann Durchfall oder vielleicht mal Fieber oder keine Ahnung oder weißt einfach nicht, was du hast und gehst dann zu dir. Genau, und gehst einfach sicherheitshalber zum Arzt und das verursacht halt jedes Mal Kosten. Und wenn du dann eben 50 Euro Selbstbeteiligung hast, ist das an sich nicht schlimm, aber wenn du das 3-4 Mal machst irgendwie im Laufe des Semesters, dann wird es halt teuer. 150 Euro dann. Also guck dir einfach mal hier den Link an und dann kannst du es ja selbst entscheiden, was für dich am besten passt oder eben auch nicht. Ganz genau. Ist Denguefieber wirklich so schlimm, wie ich gehört habe? Wenn man das mal hatte, sollte man auf jeden Fall abreisen? Nein. Klar, man kann von Denguefieber sterben, man kann aber auch von der ganz normalen Grippe sterben. Also man muss einfach abwägen. Jeder kennt die Denguefieber. Ich meine, mein Nachbar, der keine Ahnung von Medizin hat, weiß, was Denguefieber ist. Er hat Ahnung quasi von den Symptomen. Es ist einfach hier wie eine Grippe. Jeder kennt es, jeder hat es schon mal gehabt oder hat einen Bekannten, der schon mal gehabt hatte. Deswegen, so schlimm ist Dengue eigentlich gar nicht. Ich meine, es gibt keine Heilung. Muss man dazu sagen. Also man geht dann ins Krankenhaus und wird einfach symptomatisch behandelt. Aber alle Leute, die ich bis jetzt hier hatte, die schlimmstenfalls mussten die 2-3 Tage ins Krankenhaus und das war's. Also da ist noch nie einer von Dengue gestorben oder deswegen abgereist. Das ist totaler Schwachsinn. Ja, also meiner Meinung. Wir hatten im jetzigen Batch mehrere Fälle, die Dengue hatten. Nicht alle mussten ins Krankenhaus. Und ich habe irgendwann mal einen Artikel auch gelesen, wo ein Arzt meinte, 90% der Leute, die Dengue haben, merken es nicht mal. Die Genau. halten das für eine normale Grippe. Also es ist nicht immer so schlimm, dass man im Krankenhaus landet. Und ja, wie gesagt, an Grippe, an Influenza, dagegen kann man sich in Deutschland auch impfen lassen. Genau. Sind wir auch nicht, ihr wahrscheinlich auch nicht. Und daran kann man übrigens auch sterben. Also so schlimm ist Dengue nicht. Also, und da gilt einfach die ganz normale Regel, sich tagsüber auch nachts quasi Mückenspray damit einsprühen oder Lotion, was man da halt hat, beziehungsweise wenn man abends rausgeht, was Langes anziehen. Also das ist das Simpelste, was man da machen kann. gilt für die, die in der Regenzeit herkommen, wahrscheinlich sogar noch mehr als jetzt in der Trockenzeit, ja, oder? Auf jeden Fall. Also wir sind im März hier angekommen und da war das mit den Mücken noch relativ anstrengend und jetzt habe ich es irgendwie aufgegeben mit dem Eincremen. Ich kriege keine Stiche. Also es sind einfach nicht mehr so viele Mücken jetzt. Genau, deswegen ist es total okay. Aber wo wir bei Dengue sind, was ist mit Malaria? Also, schlechte Nachricht, es gibt keine Impfe gegen Malaria. Gute Nachricht, Bali ist malariafrei. Das heißt quasi, wenn ihr nur auf Bali bleibt, müsst ihr euch keine Gedanken machen zu Malaria. Wenn ihr allerdings jetzt irgendwie reisen wollt, und das heißt wirklich jetzt alles, was östlich von Bali liegt, so wie Lombok, Gili, Flores, Sumba und so weiter, dort auf jeden Fall eine Malaria-Prophylaxe nehmen. Die kann man hier vor Ort kaufen. Man muss die Malaria-Prophylaxe bei Malarone zum Beispiel 3 Tage vorher nehmen und eine Woche nachher. Das heißt, man muss jetzt 3 Tage vorher plus die 7 Tage, wo man auf Flores ist,
plus die 7 Tage danach. Das sind dann 17 Tabletten, quasi 17 Tage, wo man die Malaria-Prophylaxe nehmen muss. Wie spannend. Wir würden auch gerne nach Bali, sind uns aber unsicher. Ist es überhaupt sinnvoll, darüber nachzudenken, ob man schwanger und mit Kleinkind bzw. mit Baby und Kleinkind nach Bali reist? Welche Impfung benötigt man in dem Fall? Und welche Krankheiten habt ihr euch schon eingefangen? Okay, also das erzähle ich dann gleich. Also, jetzt bist du ja nicht nur Ärztin, sondern auch Mutter. Und ich bin ja auch Mutti, also sind wir jetzt hier in der Mutti-Talk-Runde. Hey. Wie ist denn unsere Meinung dazu, mit Kleinkindern in Bali zu sein? Warum nicht? Ich meine, dagegen wären wir nicht hier, ne? Oder? Mit unseren Kindern. Ich meine, das Ding ist, Bali, klar, es ist auch so ein Tropenland, also Indonesien besser gesagt. Es sind Tropen, aber hier kann man genauso gut irgendwie Grippe kriegen und so weiter. Wenn man ja einfach die Standardimpfen hat, ich meine, die sind in Deutschland wie Indonesien fast gleich, reicht das auf jeden Fall. Meine beiden sind auch einfach ganz normal geimpft. Ich mache da jetzt nichts irgendwie Großartiges oder ein Heckmeck drum. Also unsere Kinder sind auch komplett durchgeimpft, so Standardimpfung, die man in Deutschland eben gibt. Und ja, Krankheiten hatten wir hier alle schon mal. Wir hatten ja alle schon Durchfall, wir hatten alle schon mal Bauchschmerzen. Das kannst du schon mal auf deine To-Do-Liste schreiben, wenn du herkommst. Je länger du hier bist, desto wahrscheinlicher ist es, dass du dir das da irgendwie fängst. Es war aber hier nicht so schlimm wie das war anders. Ich war auch schon mal in Ägypten und da habe ich auch gedacht, ich sterbe an Durchfall. Also, das ist so, in solchen Ländern ist das einfach so. Aber es ist in der Regel ja nur Durchfall. Und ich meine, klar, wenn man jetzt hier Fieber hat, ist es unangenehmer, weil es einfach warm ist, als in Deutschland. Weil du dich aber nicht anziehen kannst und das einfach zu warm ist. Aber ansonsten es ist irgendwie nichts Schlimmes oder spricht dagegen. Vor allem die Leute, die sind einfach super kinderfreundlich. Also es ist eigentlich voll genial, hier mit Kindern herzukommen. Finde ich auch. Also die Kinder lieben es hier. Also meine haben überhaupt gar kein Heimweh, nie gehabt, nicht einen Tag. Die lieben es hier am Strand rumzuhängen. Je weniger Spielzeug sie haben, desto glücklicher sind sie. Also sobald wir in irgendeinen Laden gehen, sind sie mega überfordert und fangen an zu heulen, weil sie dann alles haben wollen und sich nicht entscheiden können. Aber wenn du einfach an den Strand gehst, nichts mitnimmst, wirklich gar nichts. Ihr könnt es jetzt gerade nicht sehen, aber ihre spielen zum Beispiel gerade mit irgendeiner Kokosnuss, die hier rumliegt und lassen die hier irgendwie den Hügel stundenlang runterrollen und haben so viel Spaß. Also man hat echt Korallen liegen nur rum. Es ist so einfach. Ein paar Zweige, Seealgen. Ja, die sitzen im Zweifelsfall im Sand und lassen den stundenlang so rieseln. Das ist so einfach, oder? Also wenn du mal wirklich Ruhe haben willst, dann gehst du mit deinen Kindern einfach an den Strand. So. Und das Geile ist, danach sind die müde. Ja, die sind voll fertig. Die schlafen auf dem Heimweg ein. Auf dem Heimweg, genau, pennen die ein. Das heißt, zu Hause nur noch ins Bett legen und der Abend, den hast du für dich. Definitiv, besser geht's nicht. Aber vielleicht ist es, weiß ich ja nicht, wie siehst du das mit Baby? Baby ist vielleicht noch ein bisschen was anderes als Kleinkinder? Ich meine, hier kriegt man auch irgendwo Pampers, hier kriegt man die ganzen Sachen, hier kriegt man auch diese ganze Formulamilch, quasi, wenn man das nicht stillen möchte. Ja. Kinderärzte gibt's auch. Kinderärzte sind super hier. Also ich gehe mit meinen jetzt nicht extra zum Impfen nach Deutschland. Also ich mache das alles hier, die sind hier geboren, das ist alles hier. Von daher echt total chill. Das ist übrigens dann der Mutti-Tipp schlechthin, wenn du nach Bali kommst oder Indonesien allgemein vielleicht und du hast ein Kleinkind, sagen wir mal bis 4 Jahre, bring irgendwie eine Babytrage oder irgendwas mit. Kein Buggy. Kein Buggy, der ist für den Arsch, total. Aber so eine Trage oder so ein Tuch, was du irgendwo einpacken kannst, das ist Gold wert. Ja. Das ist wirklich Gold wert. Du kannst mit denen dann Roller fahren, wenn sie einschlafen oder einfach über den Markt spazieren, wenn sie müde werden oder irgendwas. Das ist das Einzige, was du wirklich unbedingt mitnehmen solltest. Das kann man mal ein anderes Video zu machen, glaube ich. Genau, stimmt. Extra mit und Sonnencreme. Aber das machen wir nochmal in einem Video. Gut, eine Frage zum Thema Reiseapotheke und das Video dazu, das schneiden wir jetzt hier nämlich ab. Das findet ihr dann hier. Das ist dann nämlich Nanis Kanal, die hat auch einen und da lädt sie dann das Video zum Thema Reiseapotheke hoch. Genau, Teil 2 quasi. Genau, Part 2. Also wenn ihr das sehen wollt, da jetzt draufklicken. Und ja, wenn ihr noch Fragen habt, schreibt es einfach direkt hier unter das Video. Das können wir vielleicht dann auch unter Reiseapotheke nochmal einfließen lassen. Genau, wir werden es auch beantworten. Also von daher. Genau. Und wenn ihr irgendwie noch Fragen zu Videos habt von mir oder ihr oder wie auch immer, dann lasst uns das wissen. Und ansonsten sehen wir uns nächsten Freitag wieder hier auf diesem Kanal. Nicht vergessen zu abonnieren. Und ja, tschüss. Bye.